Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Es hat wieder ein Update gegeben, weil gestern war Mittwoch gewesen und ja, der Video kommt jetzt einen Tag verzögert, aber ich hoffe, das stört euch nicht. Genau, es sind ein paar Sachen neu reingekommen, aber ich werde euch jetzt nur das neue Rennen bei der Athena zeigen, da in der Wildwoods, also Mannheim. Genau, und alles andere könnt ihr selber erkunden und so. Und ja. Also, dann legen wir doch gerade los. Sie steht nämlich gerade da. Bei Athena. Sie ist so herzig auf das Fohlen. Was gibt's denn da? Trainings. Hey, okay. Wenn ich groß bin, will ich in einer grauen Welt leben. Bla bla bla. Oh, cool, es gibt Spieler XP. Nice. Okay, jetzt bin ich gespannt, wie das Rennen ist. Let's go, okay. Okay, die Musik ist mega toll. Die ist cool. Okay, immerhin hat man genug Zeit zwischen den Checkpoints. Das ist schon mal gut. Das Upla. Nein, okay, was wird das? Das heißt, ich kann das Rennen theoretisch in meine Levelroute rein tun, irgendwo da geht's weiter. Weil es ist jetzt nicht schwierig. Bis jetzt. Es ist sogar mega schön. Okay, so fürs erste Mal ist es vielleicht ein bisschen tricky, bis man weiß, was durchgeht und alles, bis man das auswendig weiß. Ja, das dauert noch ein paar Tage bei mir. Genau, ich bin gespannt, wie lange das Rennen geht, weil die neuen Rennen dauern ja meistens irgendwie 2 Minuten oder so. Da ist es so. Okay, ich muss sagen, es ist doch nicht so einfach, wie ich zuerst gedacht habe. Und mein Ballon geht da ab wie nichts. Nice. Das Rennen in Mannheim ist halt schon toll. Okay, dann irgendwie da durch. Dann da links. Dann rechts und dann wieder links und so weiter. Okay, ich nehme mal an, dass jetzt ein fertig ist und wie gesagt, es geht über 2 Minuten. Also ich habe da schon ein paar Mal gefailt, aber es geht trotzdem schon irgendwie über 2 Minuten. Und das da sieht nach dem Ziel aus. Okay, das da ist echt cool, muss ich sagen. Das gefällt mir. Okay, ein langes Rennen, aber es ist mega lässig. So, Athena, was hast du da zu sagen? Oh wow, das ist keine schlechte Zeit. Ich habe 10 Millionen Mal gefailt, aber okay. Bestimmt werde ich deinen Rekord schon bald schlagen, okay. Es ist so herzig, wie sie mit meinem Ross redet. Kann ich es nochmal machen? Oh, perfekt. Aber weil ich heute noch streame, lade ich das eben. Damit ich sie in meine Levelroute kann rein tun, wenn ich das irgendwie ankriege. Dann gibt es da oben eigentlich einen Transporter. Nein, der da ist der einzige. Okay. Gut, das wäre jetzt wieder ein sehr, sehr kurzes Video gewesen. Aber ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich habe euch ein bisschen unterhalten und so. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Video oder im nächsten Live. Was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.